Ja, war dieser Sigmar der Boss von Bakaresh, oder wie? Weiß ich gar nimmer. Ich hab gemeint, das war dieser Amul gewesen. Oder so. Auf jeden Fall hab ich grad den Pappenheimer weggehaut. Da muss ich allerdings zugeben, das war leichter als gedacht, gell? Hätt ich gemeint, das wär komplizierter. Aber da tät ich sagen, jetzt is das große Plündern angesagt. Ja, pass auf. Den lassen mer. Man muss ja nicht immer auf die unschuldigen Sklaven einhauen. Silber. Silber und Gold. Jawohl. Meine Gier nach Gold. Heiltränke. Immer gern gesehen. Ja, da schau da. Der kann sich breit machen in Bakaresh. So, ich mein, die haben doch bestimmt irgendwo eine Goldkammer gehabt, oder? Wahrscheinlich oben im Tempel. Da unten werd ich wahrscheinlich lauter Scheißdreck finden. Und da haben wir natürlich eine Truhe. Ja, Bolzen. Nehmen wir mit. Den ganzen Krempel tun wir wie zuletzt verkaufen. Amulett des Eisenschutzes. Her damit. Das wird alles zu Bares gemacht. Jetzt gehen wir auf. Jetzt wird nämlich interessant. Oder ich hab da rum die Goldkammer schon ausgeraubt. Kann auch sein. Du hast uns den Sieg gebracht. Du hast uns den Sieg gebracht. Ich weiß. Ich bin ja der Held des Spiels. Einer muss ja den Sieg bringen. Da geht's um zu den Tempel, gell? Aber da erinnert. Jetzt geh mal erst auf. Nix. Oh Gott. Da is alles so verzweigt, gell? Ach, da war ich schon. Da waren meine Finger schneller. Ach, da war ich schon. Ja gut, verstehe. Da haben wir schon abgeräumt. Dann gehen wir mal ein Stockwerk runter. Die Goldkammer, ja, da schau her. Das schaut doch ganz gut aus. Sag mal, diese goldenen Vasen. Kann ich die auch mitnehmen? Schmuck, her damit. Den braucht eh keiner mehr. Noch mehr Schmuck. Stabile Metalltruhe. Feuerregen. Was is da? Nik mehr drin? Ich bin ja fast enttäuscht. Und da herunten. Ach so, da war ich schon. Da war ich e bissel schneller. Da mein ich, hab ich mich dann ausgezaubert. Oder so. Aber es geht ja noch weiter. Und zwar, Moment. Wo is denn das gegangen? Und zwar da drüben. Im Tempel selber. Denn wenn ich mich recht erinnert, waren da rum die Tempelwächter. Die sind allerdings alle runnergelaufen. Und haben sich von mir erschossen lassen. Da drüben, mein ich. Da war noch Reichtum. Den hol ich mir jetzt. So, mal das schwarze Ding da vorne. Das is bestimmt was wert. Das krieg ich grad in die Taschen rein. Episch, ey. Das is alles. Das is der ganze Reichtum. Geh jetzt besser. Ja gut, ein Schrein. Den brauch ich nik. Eine große Truhe. Was haben wir da? Knapp 300 Gold. Ja, war das alles? Mehr nik. Ja, gut. In Bakaresh hab ich nik gut Kasse gemacht. Aber es is befreit, gell? Das is die Hauptsach. Und das heißt jetzt, jetzt fliegen wir erst einmal irgendwo hin, wo ich Kasse machen kann. Ja, der. Oder wie hat das geheißen? Kaptun. Ich möcht nämlich beim Jäger vorbeischauen. Beim Jägermeister Jens. Denn der kann von mir e paar Pfeile haben. Ich hab zwar noch 942, aber man weiß ja nie. Zeig mir deine Ware. Weg das. Her damit. Und der hat über 13.000. Und der Knüppel aus dem Sack. Weg damit. Bolzen, weg damit. Ein Kriegshammer. Was is der wert? 4200. Das langt schon. Wer hat denn noch Kohle? Meister Jens is pleite. Ich glaab, dass da hinten noch a Händler war, oder? Der Seruk. Ja, den gibt's aa noch. Das hätte er doch besser wissen müssen. Der Wenzel. Hör bloß auf mit der Scheiße. Was? Wer? Ich weiß, Mann, ich weiß. Zeig mir deine Ware. Am besten, du hältst dich da raus. Der hat aa lauter Krempel schun. Alles von mir. Es gibt doch nur wieder Ärger. 21.000 hat der. Du solltest meinen Rat annehmen. Möglich ist alles. Holzschild, weg damit. Ich denk darüber nach. Möglich ist alles. Ja, das is alles doppelt. Hör bloß auf mit der Scheiße. Und dann hammer noch Bisonfell, weg damit. Der letzte Scheiß. Goldpokale. Ein Messer, das keiner braucht. Ich denk darüber nach. Das hätte er doch besser Eine goldene Halskette. Die schenk ich dir. Am besten, du erledigst das selbst. Man muss eben Rohstahl. aufpassen, was man so rumerzählt. Ein Fächer, natürlich. Ist das dein Ernst? Und ein Joint. Man muss eben aufpassen, was man Und jetzt sind wir schon wieder bei 77.000. Und jetzt könnt ma, Moment, nach Mora Sul gehen. Das war die letzte Stadt. Da wird nochmal ernst. Mora Sul, da hamma's. Auf geht's. Oh Gott. Bleib stehen, du Hund! Moment. Der Weitsprung-Champion. Und in Mora Sul ruckelt's fleißig. Ganz gut. Jetzt stirbst du. Ey, wart einmal, ich mag mal speichern. Ja, das ist ja einer. Ach so, der Kafu. Mit dem hab ich mich eh so geärgert, gell? Mit den blöden Wachen. Wart einmal, hat der irgendwas? Na so. Ich werde dich töten. Er möcht mich töten. Jetzt wirst du sterben. Ja, los, oder wie? Die Mann, die läuft nicht. Hat er noch einer? Wo kommen die alle her? Jetzt stirbst du. Ein Händler, schön. Ein Raufbold. Weg die Beine. Die braucht er nimmer. Weg mit der Waffe. Die braucht er nimmer. Jetzt wird aufgeräumt. Wird immer Zeit da. Ja, mit dem Bogen schön. Also mal, alle auf einmal. Jetzt, Mann, wird's ungemütlich, ha? Ich sollte mal flüchten. Für meinen Geschmack ein bissel zu viel. Wer ist das da? Bleib stehen! Ritter Hector. Schaut aus wie ein Metzger. Ja, da, der Metzger. Der Ismael. Ah, verstehe. Furchtlos. Furchtlos und tot. Na, Kumpel, das war nix. Bleib nieder. Ja. Mit dem Kopf durch die Wand. Wart, ich komm schon. Einer nach dem anderen, gell? Ich hol auf einmal. Bleib stehen, du Hund! Wo is das? Wie die Flinken. Ja, wo is denn der schon? Der Ilja. Ach so. Ein Wahnsinniger, ha? Mit zwei Schwertern. Gefährlicher Hund. Der Faisul. So, mal, hol ja, mal. Mal weg da. Ich mein, wie dick sie. Geht auf. Ah, da kommen die Herrschaft nicht auf. Das brauchst du nicht glauben, dass du da raufkommst. Und weg mit dem. Nasib. Ein Todeskandidat. So, bist du nervös, oder wie? Vielleicht muss er aufs Klo. Wie kann das sein? Ja, sag einmal. Wieder wie in Bakaresh. Ernesto. Ja, so, du bescheißt mich. Ernesto. Schön. Aber der hat gesessen. Ja, sag mal, jetzt hätt ich's mir. Gonzales. Ja, dieser Gonzales, der Oberarsch, oder wie? Weiß gar nicht mehr. Jetzt, wenn er umfallen tät, dann hätt ich mei Ruhe. Und? Das war er. Ein Elitekrieger. Na gut, mehr nicht. Von denen gibt's einfach zwei, gell? Das ist das Problem. Ja, was war denn das? Ein Blindgänger. Ja, geh weiter, bescheiß mich nicht. Ja, das wär einer. Den triff ich. Geh mal da her. Die anderen zwei triff ich nicht. Da bescheißt er mich. Ja, komm her, der Herr, schön mit dem Bogen. Ja, um Gottes Willen. Ein wahnsinniger Magier. Jetzt muss ich leider e bissel flüchten. Zum einen bin ich leider e bissel tot.